Das letzte Heimspiel in dieser Saison und es könnte ein historisches werden. Wir haben heute die Chance, auf Platz 2 zu springen. Mit einem Sieg gegen Magdeburg zu Hause und bei einer gleichzeitigen Niederlage des HSV. Wir spielen nämlich in Düsseldorf. Der zweite gegen den vierten. Die nehmen sich also gegenseitig die Punkte. Das ist ideal für uns. Aber wir müssen natürlich gewinnen. Jetzt stehen wir so ein bisschen nicht unter Druck, aber wir haben jetzt die Chance, Platz 2 zu springen. Hier seht ihr das nochmal schwarz auf weiß. 58, 57, 52. Also wir haben entweder 2 Punkte Vorsprung, springen auf Platz 2. Es gibt so viele Möglichkeiten. Ich will da überhaupt nicht mit hätte, wenn und wäre jetzt kommen. Ich möchte einfach spielen, ich möchte Spaß haben. Letztes Heimspiel mit dem Schwung aus dem Derby-Sieg gegen Paderborn. 4-0, das war schon sehr, sehr deutlich. Magdeburg ist auch schon gerettet. Hendricks hat heute sein letztes Heimspiel. Kekeskopf genauso, die verlassen uns ja beide leider ablösefrei. Dann habe ich gleich noch ein paar Infos, aber wir schauen jetzt erstmal, dass wir die ersten Minuten gut überstehen. Magdeburg ist schon mal da mit Michel. Erste Chance, Kaas ist da. Die haben schon mal mehr gemacht als SC Paderborn. Und wir spielen wieder bei meinem Lieblingswetter im Regen, aber ist auch völlig okay. Ihr habt nämlich jetzt die Möglichkeit, ich weiß nicht, ob die Umfrage schon draußen ist, müsste eigentlich schon so sein, wenn nicht, schaut mal in meinen Community-Tab, die Trikots für die neue Saison zu bestimmen. Ja, ich habe ja für die Heimtrikots und für die Auswärtstrikots, also werde ich hoffentlich so gemacht haben, jeweils eine Umfrage starten, welches ihr schöner findet und ganz logisch, das Trikot mit den meisten Stimmen wird dann jeweils Heimtrikot bzw. das neue Auswärtstrikot für die neue Saison und dann hoffe ich, dass ich das mit dem neuen Mod-Manager so auch hier rein editiert bekomme. Ja, und dann gibt es noch ein Jubiläumstrikot, das steht aber nicht zur Auswahl, das ist nämlich schon fertig. Das wird dann, wenn Münster hier in der Karriere 2026 120 Jahre alt wird, dann zu dem jeweiligen Spiel getragen. Das ist der Plan. Der Plan ist jetzt heute hier einen Sieg zu holen, aber es wird, glaube ich, nicht so einfach wie gegen Paderborn. Weil wir halt zunächst mal ein anderes Wetter haben. Regen ist irgendwie gar nicht so mein Favorite, aber ich spiele auch im Regen. Ist überhaupt gar kein Problem. Aber da haben wir uns immer schwer getan. Ja, Hannover zu Hause, da haben wir auch 2 Eckbälle gebraucht. Unter anderem, um dann hier zu gewinnen. Und bei Magdeburg weiß ich halt nicht, wie die spielen. Wir haben auf jeden Fall eine Dreierkette, 3-4-3, aber ob das ein bisschen offensiver spielen, defensiver. Weil die haben jetzt nichts mehr zu verlieren. Die sind schon gerettet, die haben 6 Punkte Vorsprung. Mit dem weitaus besseren Torverhältnis gegenüber Regensburg. Aber die können ja ein bisschen Spalier stehen. Warum denn nicht Remberg? Das wäre schon mal ein erstes Ausrufezeichen Richtung Düsseldorf und Richtung Hamburg. Vielleicht aus dem Eckball, habe ich gerade schon gesagt. Eckbälle, die kann ich eigentlich. Pator, was ist das denn für eine Parade? Ganz, ganz merkwürdige. Musonda. Fridjonsson vorne hat sich einmal fast die gelbe Karte abgeholt, aber wir müssen weiter vorne drauf bleiben. Ameichi, das zum Beispiel ist auch zu leicht, zu einfach. Elhan Kuri, auch ein guter Spieler. Ich weiß nicht, was der für eine Gesamtstärke hat. Vielleicht wäre ja der eventuell was für uns. Krattenmacher zum Beispiel, fällt mir spontan ein. Der ist ja bei Ulm, die sind abgestiegen. Der kehrt aber zu den Bayern zurück. Der war ja nur geliehen. Der war ja auch auf meiner Liste. Den muss ich mir auch noch mal ein bisschen genauer angucken. Ist vielleicht auch eventuell dann einer für die nächste Saison. Fürs Mittelfeld, weil da brauchen wir ja auf jeden Fall jemanden. Hendricks ist ja weg. Rogoff haben wir. Aber dann fehlt ja trotzdem noch irgendwie einer, der dann neben Remberg spielt, oder beziehungsweise Ersatz ist. Je nachdem, was sie für eine Entwicklung nehmen dann in der Sommerpause. Das müssen wir dann mal beobachten. Also ihr seht, ich bin schon voll drin in der Planung für die nächste Saison. Aber ich weiß auch noch nicht, in welcher Liga ich spiele. Ob das hier für die zweite Liga ist, für die erste Liga. Das ist ja beides noch realistisch. Von daher hier ganz, ganz wichtig heute. Auch wenn es in der 90. ist mir scheißegal, heute hier nochmal 1-0 irgendwie zu gewinnen. Ich glaube, so souverän würde ich jetzt mal sagen, wie gegen Paderborn wird es nicht. Aber auf jeden Fall ein Sieg, ein dreckiger Sieg. Oh, da wäre Janda frei gewesen. Schade. Schade, schade. Elhan Kuri wieder. Ito. Ja, auch eine Option, ja, für die hängende Spitze vielleicht. Wenn wir dann Janda verkaufen müssen. Also ganz, ganz viele Spieler hier, die schon so in Gedanken auf meiner Liste habe. Aber natürlich, wie ich im letzten Part auch schon gesagt habe, dürft ihr auch gerne Spielervorschläge unten reinschreiben. Ob ich sie mir dann hole, ist die andere Sache. Ist ja immer eine Preisfrage. Aber ihr dürft sehr gerne Spielervorschläge reinschreiben. Und ich werde sie mir dann mal angucken. Fairer Zweikampf. Jetzt vielleicht geht was über Godowski. Fridjonsson. Oh, da ist die fehlende Technik. Aber haben wir Glück. Fridjonsson auf Godowski.
Es ist niemand in der Mitte. Janda müsste sich mal fallen lassen. Wo ist Janda? Da ist Janda einmal vorgelegt und rein. Ja, schade. Alles unter Winkel macht er ja nicht. Deswegen, der Schuss ging auch wieder Richtung Winkel ungefähr. Schade, schade. Gut gespielt. Der nächste Ballgewinn. Und wieder Godowski. Der hat wieder Platz. Das hat er doch gegen Paderborn schon gut gemacht. Und dann ist es bislang auch wieder sehr dominant. Aber ja, anders als gegen Paderborn fehlen noch die Tore. Es fehlen noch die Tore. Oh, Achtung, hinten defensiv sind wir auch ein bisschen mehr gefordert. Elzin, der hat zum Beispiel im Hinspiel nach 3 Minuten Rot bekommen. Das weiß ich noch. Eine völlig unnötige Grätsche auf Höhe der Mittellinie. Und dann ist uns das natürlich entgegengekommen, ne? Da hat es auch geregnet, weiß ich noch. Fröhling, kommt der schneller als Matheisen. Er hat ein bisschen Glück, behält den Ball. Fröhling, gute Flanke. Kudowski! 1:0. Ja, schöne Grüße nach Düsseldorf. Einer von beiden wird jetzt auf jeden Fall ein bisschen mehr schwitzen. Ich hoffe, es sind die Hamburger, die zurückliegen. Fröhling, der schaut nochmal nach außen kurz zur Kamera, als wüsste er schon, dass er jetzt die Vorlage gibt. Und Kudowski steht knappe 1,47 in der Luft und setzt den Kopfball super ins lange Eck. Nichts zu halten für den Keeper. 7. Tor. Wie gesagt, Kudowski wichtig, hat gegen Paderborn die Führung gemacht. Hier jetzt auch wieder, kurz vor der Pause. Also wenn ich es mir hätte ausmalen dürfen oder schreiben dürfen, das Drehbuch, dann hätte ich es vielleicht so geschrieben. Wenn jetzt Fortuna führt vielleicht oder wenn es Remis steht, unentschieden, auch alles okay für uns, dann wären wir Stand jetzt Zweiter in der Live-Tabelle und hätten dann in Darmstadt aus eigener Kraft die Chance, Platz 2 zu verteidigen. Mal gucken, ob wir jetzt die Halbzeitergebnisse sehen. Die letzten beiden Spieltage sind ja eigentlich immer zeitgleich. Ne, kriegen wir nicht zu sehen. Ist auch okay. 6 Schüsse, alles okay, 50% Ballbesitz. Und jetzt geht's weiter. Ich versuche mal was. Anschlusstrick. Mal gucken, ob der auch hier in der Karriere klappt. Ah, schade. Hätte geklappt, wenn der Magdeburger da nicht gestanden hätte. So, aufgepasst. Oh, K, super Ball. Aber ich glaube, das wäre abseits gewesen. Egal. Behrens, der hat auch schon ein paar Angebote. Hannover, Hertha. Da sage ich auch, bei einem vernünftigen Angebot, ja, müssen wir den ziehen lassen. Ich darf natürlich jetzt nicht meine ganze Mannschaft hier verkaufen. Meine ganze Stammelf, das mache ich nicht. Aber ich muss natürlich auch Umsätze machen. Und das geht halt nur über Spielerverkäufe. 2 sind mir leider schon durch die Lappen gegangen. Die sind leider ablösefrei oder gehen ablösefrei. Das ist halt sehr unglücklich. Deswegen muss ich auch im Sommer gucken, welche Verträge nächstes Jahr auslaufen, dass ich nicht wieder vor demselben Problem stehe. Ich glaube, Kudowski, Janda, wobei den haben wir ja erst gekauft, den müssen ja noch Vertrag haben. Aber Kudowski, Fridtjonsson müssen wir auch mal gucken. Amenido, wir haben ganz, ganz viele, die auch nur noch ein Jahr da einen Vertrag haben. Oh, natürlich, Ito, den kannst du nicht stoppen. Mein Gott, ist der schnell. Aber cool ist es da. Da läufst du gegen eine Wand. Der steht hinten schon die ganze Saison lang relativ sicher. Macht da eine gute Rolle. Spielt eine gute Rolle. Und jetzt spielen wir auch hier wieder einen guten Ball. Janda, nee. Das war zu optimistisch für Godowski. Magdeburger wechseln. Wir gucken jetzt auch gleich nochmal, ob wir ein bisschen früher wechseln. Wen wir reinbringen. Vielleicht nochmal fürs Mittelfeld. Aber Hendricks, schaut euch das an. Der ist überall. Schade, den hätte ich auch, glaube ich, noch behalten in der ersten Liga. Aber wie gesagt, ich habe alles probiert. Er wollte den Vertrag nicht verlängern. Verkaufen wollte ich ihn dann auch nicht. Beziehungsweise habe ich dann auch nicht mehr geschafft, weil er nur noch 6 Monate Vertrag hatte. Das heißt ablösefrei leider. Achtung, Magdeburg kommt über Michel. Wieder gegen Kulis. Der ist überall. Der steht überall mit seinen Füßen dazwischen. Sehr, sehr schön. Nächster Angriff. Fridtjonsson. Es geht immer schnell und direkt. 1, 2 Kontakte. Janda außen. Oh, Kudowski, was macht der für einen Laufweg? Nicht gut gemacht. Aber jetzt Kudowski. Ah, okay, ins Aus. Das darf mal passieren. Das ist gar kein Problem. So, hier zum Beispiel. Da können wir nochmal frische Kräfte reinbringen. Innenverteidiger ist zum Beispiel jetzt Namdi Collins mal gefragt. Linksverteidiger Bolay. Und vorne Amenido und Tekimoglu, wenn das noch geht. Wenn ich die noch wechseln kann, dann sind es 5, ne? Ja, also 5 Spieler auf einmal.
Ich mache nichts Halbes und nichts Ganzes. Entweder alle oder gar keiner. Zack. Haben wir die halbe Mannschaft ausgetauscht. Und dann kommt Magdeburg. Die versuchen es immer wieder über die Mitte, auch über die linke Seite, über ihre linke Seite, über Ito. Da muss ich auch mal im Sommer gucken, was hat der denn für Sprintwerte. Der ist mir ja gerade davon gelaufen. Das war ja die wahre Pracht. So, Rogovic. Ich hoffe, dass die Neuen sich hier gleich einfügen. Nahtlos. Das wäre natürlich sehr, sehr ideal. Hekimoglu auch viel, viel Potenzial. Wie gesagt, der wird auch eine gute nächste Saison spielen. Das prognostiziere ich jetzt einfach mal so. Hekimoglu mal ein bisschen Ballbesitz hier. Krodowski sich den Gegner ein bisschen zurechtlegen und auf diese Lücken hier warten. Fröhling. Amenido. Ja, es fehlt vorne die entscheidende Bewegung. Er ist halt vorne Stürmer. Jetzt Krodowski kriegt er den Ball. Er kriegt den Ball. Warum kriegt er nicht ausgewählt? Hekimoglu. Fast alles richtig gemacht. Guter Laufweg, aber dann, weiß ich nicht, bekomme ich ihn zu spät. Und in dem Moment, wo ich dann auf Spieler wechseln gedrückt habe, da hat er dann gelupft. Also quasi alles falsch gemacht im Abschluss, aber bis dahin war alles okay. Nur der Abschluss dann leider nicht. Aber hier wieder Ball abgefangen. Also es geht auch hier nur in eine Richtung. Aber Magdeburg ist ein bisschen zäher zu bespielen. Die sind ein bisschen besser in der Defensive. Stand jetzt Hekimoglu. Jetzt aber! Immerhin jetzt mal ein richtiger Schuss aufs Tor. Hätten wir vielleicht auch noch 1-2 Meter gehen müssen. Ola, der fehlt jetzt natürlich hinten links, ist mit ins Pressing rein, aber irgendwann müssen wir das dann auch auflösen. Magdeburg ist da, Achtung. Jetzt ziehen die warten jetzt auf die Lücke. Auf den entscheidenden Fehler. Oh, guter Ball. Da haben die Collins kommt nicht ran, aber wer ist wieder dazwischen? Natürlich. Cooles. Immer wieder er. Immer wieder Krodowski über den Flügel. Jetzt komm, Hekimoglu, der ist nicht gut gespielt. Der war nicht gut gespielt. Schade, der hätte ein bisschen mehr in den Lauf gespielt werden müssen von Amenido. Dann wäre er durch gewesen. Dann wäre er durch gewesen. Schade drum. Aber ist wie es ist. Jetzt müssen wir aufpassen. Ceka, Achtung gegen Bolay. Oh, der hat da ein bisschen geschlafen, aber wieder Cooles. Spieler des Spiels, ey. Der ist überall. Der steht jedem Schuss dazwischen. Der grätscht hier diesen Ball ab in so einer wichtigen Phase des Spiels. Absolutes Monster. 3 Minuten noch. 3 Minuten für eventuell Platz 2. Vielleicht sicheren Platz 3. Also wenn wir gewinnen, dann sind wir auf jeden Fall Dritter. Egal was im Spiel Düsseldorf-Hamburg ist, dann sind wir auf jeden Fall Dritter. Geht halt jetzt um Platz 2. Das wäre halt sehr, sehr wichtig. Wir fahren jetzt den entscheidenden Konter. Rogoff, ja, ey, Schiri. Der wäre durch gewesen. Das ist nicht mal gelb. Ach du Scheiße. Also das ist mindestens mal gelb. Also dass wir uns jetzt hier nicht falsch verstehen. Das ist mindestens mal gelb. Rogoff wäre so gut wie durch gewesen. Zack. Und er hat eigentlich nur eine Intention, ihn aufzuhalten. Was anderes hatte er gar nicht vor. So, wer hat hier den stärksten Schuss? Ich guck mal gerade, 77, Fröhling. Machen wir mit Fröhling, oder? Machen wir mal. So ein schöner Flatterball nochmal zum Schluss. Gerade flach. Schauen wir mal, voll durchgedrückt. Die Anzeige oben ist schon weg, weil der vielleicht... Oh Gott, ist der geflattert. Aber es hat geklappt. Also Sieg für uns. Das Ergebnis oben ist natürlich nicht zu sehen. Warum auch nicht? Wir wissen ja, dass es 1-0 steht. Rogoff nochmal und jetzt cooles Mann des Spiels. Und genau das hat er sich verdient. Genau das hat er sich verdient. Perfekter Abschluss. Letztes Heimspiel. Und was für eine Rakete. Und ihr seht, was hier möglich ist. Das Stadion flippt aus. Rogoff holt sich mal einen Assist. Und Cooles kommt angerauscht. Ja, der ist mindestens mal 2 Meter in der Luft. 2,61 Meter. Was für eine Sprungkraft und was für ein wuchtiger Kopfball. Und wir haben Platz 3 sicher. Also, Spiel ist vorbei. Wir haben auf jeden Fall im besten Fall noch 3 Spiele
bis zur Bundesliga. Vielleicht auch nur noch 1, je nachdem, wie der HSV jetzt in Düsseldorf gespielt hat. Aber jetzt genießen wir erstmal. Schönes Tor, schönes letztes Heimspiel. Magdeburg ist gerettet, da brauchst du gar nicht den Kopf schütteln. Und wir stehen jetzt vielleicht kurz vor dem Aufstieg in die Bundesliga. Das Ergebnis ist noch nicht zu sehen. Die wollen es ein bisschen auf die Spitze treiben. Fürth gewinnt gegen Elversberg, aber das ist nicht das Ergebnis, was ich sehen möchte. Und wir sind Zweiter. Wir sind Zweiter, weil wir gucken mal, wie sie gespielt haben. 0-0. Wir sind auf Platz 2 und wir haben es jetzt in der eigenen Hand. Beim Auswärtsspiel in Darmstadt direkt noch aufzusteigen. Also was für eine überragende Rückrunde haben wir hier eigentlich gespielt. Wir haben nicht die meisten Tore gemacht, 41, eigentlich relativ wenig. Wir haben auch relativ viele Gegentore bekommen, 25. HSV 35, Düsseldorf 34. Das ist natürlich ein bisschen zu viel. Aber besser jetzt gar nicht laufen können. HSV Dritter, auf jeden Fall. Also safe Dritter. Es geht jetzt nur noch, wer direkt aufsteigt, wir oder Hamburg. Düsseldorf hat es leider nicht geschafft. Hertha, Paderborn, die bleiben jetzt alle noch ein Jahr in der zweiten Liga. Unten ist Regensburg. Ah ne, die müssen noch spielen. Warten wir nochmal ab. Aber das ist natürlich jetzt... Ja, viel besser geht's gar nicht. Also das müssen wir jetzt nutzen. Wie geil wäre das, in Darmstadt aufzusteigen? Da haben wir auch noch was gut. Da sind wir im Pokal unglücklich ausgeschieden. Aber das wäre natürlich die Höhe. Jakob Korte wechselt für 360.000. Das ist okay. Und auch Luca Bolay für 1,5 Millionen. Da hat wahrscheinlich Stettin die Freigabesumme gezahlt. Und Joshua Mees, also ihr seht jetzt ein paar Abgänge hier, ist halt alles ablösefrei. Das sind alles die Leute, die den Vertrag nicht verlängern wollten. Das ist halt ein bisschen bitter. Jetzt schauen wir nochmal hier, ungelesene, genau, Bolay, Korte, Stillverhandlungen. Ach, Stilllegung. So heißt das hier. Die Verhandlungen zum Stillstand gekommen mit Cluj. Okay, Ziele sind gefährdet. Was habt ihr hier? Wachstum des Vereins, ja, das schauen wir am Ende der Saison. Das ist jetzt nicht so interessant. Wichtiger ist jetzt der Aufstieg, dass wir das hinbekommen hier. Von den Salomoninseln können wir uns ja auch theoretisch, wir haben ja jetzt wieder ein bisschen mehr Geld, noch jemanden holen. Hier habe ich ja nach einem Keeper gesucht, da haben wir aber, glaube ich, einen Keeper. Wie ist das bei den Jungs aus San Marino? Können wir denn da noch irgendwas machen? Der ist schon wieder zurück, ne? Ja. Habe ich mir gedacht, das wird jetzt wahrscheinlich auch für ihn das letzte... Ah ne, 9 Monate. Dann können wir ihn auch mal irgendwo anders hinschicken. Dann machen wir doch gleich mal Linksverteidiger. Dann gehen wir nach Afrika. Linksverteidiger. Würde ich sagen. Und dann gucken wir mal in Westafrika. Und dann am besten... Boah, hier Ghana, Elfenbeinküste, Nigeria. Das sind alles fußballerisch sehr, sehr starke Nationen. Wir machen mal Elfenbeinküste. Elfenbeinküste für 3 Monate. Und dann gibst du mir einen Linksverteidiger. Und was machen wir noch? Weiter. So, weiter. Und am besten alles. So, Mission starten. Zack, jetzt ist das Geld wieder weg. Jetzt bin ich sehr, sehr gespannt, was die Jungs mir aus der Elfenbeinküste mitbringen. So, also, dann haben wir die Chance, im nächsten Part aufzusteigen. Wir haben noch 4 Tage, spulen wir vor. Mache ich mir schon so ein bisschen Gedanken. Nächster Abgang. Auch ablösefrei, Modena. Mikkel Kirkeskov. Eine geile Saison gespielt, da geht so viel Geld flöten gerade. Schade, es ist ziemlich, ziemlich bitter. Armenino wurde auch von irgendwem kontaktiert. Von wem denn? Angebote anzeigen. Wer möchte dich denn gerne? Auch ablösefrei, hat auch den Vertrag nicht verlängert bekommen. Entweder nach Bodo Glimt oder nach Paris. Oder zu Paris FC. Das ist halt leider die Kehrseite der Medaille. Dass wir vielleicht aufsteigen, dass wir aber auf der anderen Seite viele Spieler verlieren. Aber das ist jetzt nicht wichtig. Das werden wir auch wieder hinkriegen. Im Sommer, in der Sommerpause. Oh, Darmstadt ist gut drauf. Die haben die letzten 5 Spiele, da haben sie 4 gewonnen. 10. Platz. Also da wartet nochmal eine richtig, richtig große Herausforderung. Ich werde natürlich vorher nochmal in die Pressekonferenz reingehen. Und ihr seht, das ist die Ausgangslage. Hamburg zu Hause gegen Fürth hat vielleicht das etwas leichtere Spiel. Wir auswärts in Darmstadt. Je nachdem, ob wir das Ergebnis durchgesagt bekommen, weiß ich nicht. Regensburg steigt ab. Das ist aber schade. Und Braunschweig streitet sich mit Elversberg um den Relegationsplatz. Das sind die Entscheidungen, die noch feststehen dann nach dem letzten Spiel. Und ich hoffe einfach, dass wir aufsteigen. Mehr will ich gar nicht. Ich möchte jetzt den Aufstieg zusammen mit euch, zur Not über die Relegation. Macht's gut, bis zum nächsten Part. Ciao, ciao.